Dann geht's weiter. Sehr schönes Modell. Sehr schönes Modell. Man muss nicht so richtig kaufen, oder? Geld hat er. Sehr viel kaufen. Everything is Ja, ich kann das auch auskennen. das ist schon absolut Gute Wahl, sehr schön. Die von Stahlmodell da? Das ist ja gar nichts mehr machen. Das Schild so runterfährt, ja. ziemlich sehr wieder gemacht. Das will ich schon keine in der Höhe. Das ist schon absolut. Das ist ja viel Schultechnik.
Bausatz bei Markus ist bei 5,5, glaube ich. Hauptzeichen Hydraulik und so weiter. Das fährt sich eben wirklich spitze. Also einfach nur anzusehen.
keinen rausgenommen. Muss man davor liegen. Da die Corner nicht so viel laufen, weil die meisten die selber Corner haben. Da habe ich das erste Mal verstanden, aber auch das im Glashaus, zum Glashaus. Wegen des Bombe. Aber das geht nur im Vergleich zu den dicken Banken. Wir haben bisher auch ein bisschen weniger verlassen. Videos, wo Markus und Emanuel sind. Wir haben nämlich noch ein eigenes Rennen. So gerne machen. Verlinkt ist ja, wo ich mir immer ein bisschen allergisch reagiere, wenn die Leute die runterladen und laden die dann bei Facebook hoch. Das heißt, ja da bei YouTube den Link da zum Einbetten. Anderes mache ich nicht. Völlig okay. Zum eigenen, ja, das ist ein eigener. Aber da geht es auch um Urheberrechte.